Die ersten Muslime. Eines Tages, als der ehrenwerte Prophet zu Hause war, kam Gabriel und trug ihm die ersten 5 Verse der Sura al-Mudathir vor. O du, der Bedeckte, steh auf und warne und verherrliche deinen Herrn und halte deine Kleidung rein und bleib dem Götzendienst fern. Diese Verse belegen eindeutig, dass Mohammed sallallahu alaihi wasallam die Pflicht des Prophetentums erteilt wurde und von ihm verlangt wurde, dass er die Botschaften Allahs, die ihm offenbart wurden, an die Menschen vermittelt. Jetzt würde er die Menschen zum Glauben an den einen einzigen Gott einladen. Er würde jenen, die an Allah glaubten, das Glück der Welt und des Jenseits verheißen und diejenigen, die sich abwenden und nicht glauben, auf die Qual der Hölle aufmerksam machen. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam, der beauftragt wurde, die Religion des Islams zu predigen, lud als erstes seine Frau Khadidja zum Islam ein. Er trug die Verse vor, die Gabriel ihm überbracht hatte, und fragte: Wer glaubt nun an mich? Seine Frau sagte: Auch wenn dir niemand glaubt, so glaube ich an dich, und bekam die Ehre, die erste gläubige Muslim zu werden, der an das Prophetentum unseres Propheten glaubte. Ihre Töchter Zainab, Ruqayya und Kulthum wurden zur gleichen Zeit wie ihre Mutter Khadidjas Muslime. Fatima war zu dieser Zeit ein Kind im Alter von 4 bis 5 Jahren. Ali, der zu dieser Zeit mit unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam im selben Haus lebte, war ein 10-jähriges Kind und glaubte an unseren Propheten. Außerdem war auch Zaid, der freigelassene Sklave unseres Propheten, der mit ihnen im selben Haus lebte, einer der ersten, die den Islam annahmen. In dieser Zeit brachte Gabriel unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam bei, wie Wudu, die rituelle Gebetswaschung, durchgeführt und die rituellen Gebete verrichtet werden sollen. Unser Prophet, der Khadidja lehrte, was er gelernt hatte, begann zu Hause mit seiner Frau zu beten. Nach seiner Familie lud der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam etwa 3 Jahre lang die Menschen um sich herum heimlich zum Islam ein. Sein enger Freund Abu Bakr wurde ohne zu zögern ein Muslim. Nicht nur das, er lud auch einige seiner Freunde zum Islam ein. In dieser Zeit, in der heimlich zum Islam eingeladen wurde, waren alle, die zu Muslimen wurden, zuverlässige Mekkaner, die ein Geheimnis bewahren konnten und die nicht in die verdorbenen und abwendigen Traditionen der Jahilaya verwickelt waren. Unter ihnen waren Menschen aus allen sozialen Schichten. Zudem bestand die Mehrheit von ihnen aus jungen Menschen. Die Gesamtzahl der Muslime während der 3-jährigen geheimen Einladungszeit erreichte 30. In diesen frühen Jahren betete unser Prophet sallallahu alaihi wasallam in seinem Haus an einsamen Bergabhängen, in den entlegenen heißen Mittagsstunden bei der Kaaba und konnte gelegentlich auch mit den anderen Muslimen zusammen beten. In der Zwischenzeit trug er die Verse den Muslimen vor, die weiterhin herabgesandt wurden. Die Themen ihrer Gespräche waren der Glaube an den einen und einzigen Gott Allah, der Tag der Auferstehung, an dem Rechenschaft über alle irdischen Taten abgelegt wird, und die gute Moral, der edle Charakter. Während dieser Zeit konnten Muslime nicht öffentlich oder gemeinsam beten und zum Islam einladen. Mekkanische Polytheisten griffen sie in beiden Fällen an. Während der Geheimhaltungsperiode versammelten sie sich grundsätzlich im Haus des Arkam. Arkam war jemand, der in jungen Jahren ein Muslim wurde. Sein Haus befand sich an einem abgelegenen Ort, an dem auch den Menschen, die von außerhalb Mekkas kamen, der Glaube an den einen und einzigen Gott, Allah, vermittelt werden konnte. Hier konnten sie zusammen beten und jedem, der Interesse hatte, den Islam erklären. Viele Menschen wurden durch die Aktivitäten in diesem Haus zu Muslimen. Umar wurde der letzte Muslim in diesem Haus, denn es wurde Zeit, die Menschen öffentlich zum Islam einzuladen.